Mann, was ist das für ein scheiß Game, Mann? Roboter! Digga, Sie müssen Roboter rausnehmen. Oh nein, oh. Digga, Roboter ist. Ich schwöre, Roboter. Ja, der Diego klappt in den Kill. Ja, der Diego, der klaut. Und der Digga, der Laser ist auch nicht L2 gewesen. Bei mir das so. Genau, Digga, das Die Livestreams finden. Mini. Oh! Geht okay. Ja, moin Leute, Apo ist auf Top. Apo Red. Apo, No, my R-E-D. top was loading. Aber Sporten denkt, ja, komm, Digga. Wo meine Fresse, Alter. Vor allem das Controller. Ja, Digga. Entschuldigung! Gott, bist du ein gut. Ja, Entschuldigung! Ja, Gott, Entschuldigung. nochmal, ich werd müssen laden, ey, du willst mir nicht erlauben. Wo ich geschmeckt? Ja, ich schmeckt von da. Ja. Sie will sie bauen. Oh, was? Ich find's gut. Ja. Bro. GG, Digga. Digga, wie lost ist der gsi?